Das ist unser Familienmobil. Und darum geht es heute. Und zwar hat unser Enkelsohn Nils mit seiner Freundin Marie die erste Tour damit gemacht. Und darüber wollen wir heute berichten. Herzlich willkommen zu diesem Video. Ja, ich muss vielleicht am Anfang so ein bisschen erklären. Und zwar haben wir gemeinsam mit der gesamten Familie dieses Wohnmobil gekauft. Es handelt sich um einen Weinsberg Pepper. Er hat 3,5 Tonnen, sodass die Enkelkinder auch damit fahren dürfen. Und wir haben da alle zusammengeschmissen und damit das für jeden tragbar ist und bezahlbar war, haben wir gemeinsam dieses Auto gekauft. Und jetzt haben wir so einen Kalender erstellt, wo man sich eintragen kann und man damit dann in diesen Tagen dann das Fahrzeug nutzen kann. Und so ist gleich am Anfang, wir haben das Fahrzeug jetzt circa 2 Wochen, so ist das Fahrzeug gleich genutzt worden von unseren Enkelkindern bzw. Enkelsohn Nils mit seiner Freundin Marie. Und zwar hat er eine Tour in Deutschland gemacht, eine kurze Tour. Und und darüber möchte er berichten. Er hat jetzt selber gefilmt, hat selber das Video zusammengeschnitten und das wollen wir uns dann gemeinsam ansehen. Er macht das auf meinem Kanal, das habe ich ihm auch so einfach zugestanden, das ist auch in Ordnung so, freue mich auch darüber. Wie das nun wird, dieses Video, das weiß ich nicht. Ich habe es selber nicht gesehen, ich lasse mich auch überraschen, freue mich drauf und da geht es jetzt los. Jetzt ist Nils dran. Hallo und herzlich willkommen zu unserem Video. Ich bin Nils, der Enkel von Hartmut, und heute zeige ich euch die erste Reise mit unserem neuen Familienmobil. Das Mobil ist ein Weinsberg MEG 600 in der Pepper Edition. Unser erster Halt befindet sich mitten im Harzgebirge, und zwar ein Ort namens Bad Harzburg. Bei diesem sollte man allerdings bedenken, wenn man aus der gleichen Richtung kommt wie wir hier im Video, ist die Einfahrt sehr scharf und sehr steil. Man sollte also eventuell, wenn man ein längeres oder größeres Mobil hat, aus der anderen Richtung anfahren. Der Platz besteht aus 3 Ebenen. Auf diesen 3 Ebenen hat man eine freie Auswahl, wo man sich gerne hinstellen möchte. Und auf der mittleren Ebene gibt es auch ein kleines Lokal. Wir haben uns einen Platz auf der untersten Ebene gesucht und dann soweit erstmal alles auf unserem Platz eingerichtet. Strom haben wir dann auch direkt angeschlossen. Es gibt überall auf dem Platz diese Säulen. Dort kann man für 50 Cent pro Kilowattstunde sich Guthaben kaufen und dort dann Strom beziehen. Die Stellplatzgebühr selber bezahlt man oben an der kleinen Gaststätte an einem Automaten. Diese kostet 18,50 € für 24 Stunden, also einen Tag. Eine Entsorgung ist auf dem Platz vorhanden und kann kostenlos genutzt werden. Sanitäre Anlagen sind ebenfalls vorhanden. Die Toiletten sind auch kostenlos nutzbar, sind auch sehr modern und sauber. Zu den Duschen können wir nichts sagen, da wir diese nicht benutzt haben. Es gibt in der Umgebung viele Möglichkeiten, sich zu beschäftigen. Zum Beispiel viele Restaurants, eine schöne Innenstadt, schöne Wege zum Wandern oder Fahrradfahren. Wir haben diese Möglichkeit direkt genutzt und sind noch am Abend auf einen kleinen Spaziergang gegangen und haben am nächsten Tag auch die Umgebung mit dem Fahrrad erkundet.
Wenn man mit Kindern unterwegs ist, gibt es auch viel zu tun. Zum Beispiel gibt es einen Märchenwald oder einen Adventure-Golf-Kurs. Direkt neben dem Platz, gut zu Fuß zu erreichen, gibt es auch einen schönen Park, den man auf jeden Fall besuchen sollte. Auch die Innenstadt ist in wenigen Minuten zu Fuß zu erreichen. Diese sollte man sich auf jeden Fall auch anschauen, da es dort einige schöne Stellen gibt und auch abends mal ein bisschen was los ist. Nach 2 Nächten haben wir uns dazu entschlossen, dass wir gerne noch weiter in den Süden fahren würden. Also sind wir aufgebrochen Richtung Bayern. Wir haben uns dann spontan entschieden, in Thüringen noch einen kleinen Zwischenstopp zu machen, und zwar am Trusetaler Wasserfall. Das ist ein künstlicher Wasserfall, der 1865 gebaut wurde. Dieser ist also nicht natürlich entstanden, sondern wurde von Menschen so errichtet als Attraktion für Touristen. Die Parkgebühr hier beträgt 3 € für 4 Stunden. Also hat man dann 4 Stunden Zeit, sich den Wasserfall anzuschauen. Man kann seitlich am Wasserfall über eine Treppe bis nach ganz oben hinaufsteigen. Von hier aus hat man einen sehr schönen Ausblick über die Gegend. Dann ging es aber weiter Richtung Süden. Wir haben dann in Bayern bei einem Bekannten von uns hinten auf dem Hof kampiert und dort soweit die Nacht verbracht. Direkt nebenan gab es einen kleinen schönen Gasthof, diesen haben wir dann noch besucht. Dort gab es am Abend auch noch ein wenig Live-Musik. Am nächsten Morgen fuhren wir dann wieder weiter Richtung Speyer. Auch hier haben wir wieder einen Zwischenstopp gemacht. Wir haben hier auf diesem großen Parkplatz geparkt, da man hier auch mit Mobilen stehen darf und auch relativ günstig, und sind dann zu Fuß rüber zum Dom gelaufen, haben uns diesen angeschaut, und auch das Sea Life Aquarium und auch das Technikmuseum sind von hier aus zu Fuß gut zu erreichen.
kleines Stück weiter gab es dann einen Baggersee, in dem es auch einen Stellplatz gibt. An diesem haben wir dann den restlichen Tag verbracht. Der Stellplatz ist leicht zu finden und auch gut ausgeschildert. Auf dem Platz gibt es auch eine End- und Versorgungsstation. Entsorgung ist kostenlos, Wasser kostet Geld. Bezahlen tut man hier an diesem Automaten. Man kann mit Karte oder Bargeld bezahlen. Der Platz kostet 15 € pro Nacht. Man kommt direkt vom Stellplatz über ein kleines Metalltor zum Baggersee und kann sich dort an heißen Tagen abkühlen. Wenn man zu Fuß oder mit Fahrrädern oben auf dem Deich ein kleines Stück weiter geht und dann links abbiegt, landet man bei dieser Sunset Bar. Diese bietet nochmal einen schönen Strand und Essen und Getränke. Für uns ging es am nächsten Tag dann schon wieder weiter, und zwar Richtung Norden. Direkt in der Nähe von der Autobahn, Nähe Dortmund, haben wir dann unseren letzten Stopp gemacht, bevor wir wieder die Heimreise angetreten haben. Und zwar bei einem Beachclub namens Blue Beach. Wir waren an dem Tag die einzigen mit einem Mobil dort und daher hatten wir freie Platzwahl. Strom gibt es auch überall an diesen Kästen, kostet pauschal 9 € am Tag. Der Beachclub wird auch als Event-Location vermietet. Man kann hier auch zum Beispiel seine Hochzeit oder seinen Geburtstag feiern. Zu dem Zeitpunkt, wo wir da waren, gab es direkt neben dem Platz auch große Arbeiten, und zwar wird hier ein großes Zeltfestival aufgebaut. Ein paar Minuten vom Platz zu Fuß gibt es auch ein Schwimmbad direkt an einem großen See, und hier gibt es auch ein kleines Restaurant, in dem man gut essen kann.
Für uns war das die letzte Nacht auf einem Campingplatz. Direkt am nächsten Morgen ging es dann los oder am nächsten Mittag zurück in die Heimat, denn wir mussten beide wieder arbeiten, der Urlaub war zu Ende.